Ja, schön trinken. Lecker Wurzelchen. Und dann sagt man Katzen, sind Wasserscheu, das stimmt ja gar nicht. Ja, tolle Katze. Lecker. Und jetzt ein kleines Bad, oder? Ja, noch mit dem Köpfchen runterkommen, mit dem Köpfchen runtergehen. Super, wie du das machst. Jetzt brauche ich dich gar nicht mehr baden. Super, Katze bist du. Lecker. Sollen wir es wieder ausmachen, oder hast du noch nicht genug? Hm, noch nicht genug? Ja, schmeckt auch besonders frisch. Wenn das so lange läuft, schmeckt es besonders lecker. Und das ist der Franzi, 13 Jahre alt. Und so mutig. So eine mutige, ach und jetzt muss man sich waschen. Nur Sie sind die Kostner, die Kostner, die Kostnerin, der die Kostnerin, der die Kostnerin, der die Kostnerin.